Der Irrwisch Wo der Wald sich zur Quelle ausweint, Die lebendig im Sonnenlicht Springt, sprüht und quirrt, Neu erweckt, anschwillt. Wo Vögel meine Trauer niedersingen, Trag ich zu Grabe den Irrwisch. Sein Mund schwieg, Statt bunt zu lügen. Seine Glasaugen erkannten die Nebel nicht. Seine Ohren hörten beim Wettsummen der Wespen Den Frost nicht nahen. Seine Nase war von Parfüm zu betäubt. Seine Haut hat er zu lange zum Magde getragen. Mein Irrwisch ist nicht mehr. Ein Irrtum weniger. Ein Ehrlicht verlöscht.